Ideenwerkstatt. Meine sehr geehrten Damen und Herren, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Die Ideenwerkstatt. Heute an meiner Seite, wie immer, Christian Kolb. Herzlich willkommen. Ich grüße dich. Vielen Dank, dass ich wieder bei euch sein darf. Ich bin gespannt, was du jetzt sagst. Heute hast du nämlich eine knifflige Aufgabe von uns bekommen. Ja. Käsebrötchen. Was so schon schmeckt, also wo ich eigentlich gar nicht mehr viel brauche, das kaufe ich und beiß direkt rein und bin versorgt. Ja, da habe ich mir ein bisschen mehr Gedanken drüber machen dürfen. Und ihr habt ja auch ganz klar gesagt, du pass mal auf, das muss etwas sein, wo du zu einem Bäcker gehst und sagst, genau das möchte ich haben. Das ist nämlich genau der Punkt. Bei dem Produkt sind wir eigentlich gar nicht bei diesem klassischen Foodservice-Produkt, sondern eigentlich eher so ein LEH-Produkt, was in der Schippe liegt. Deswegen waren wir gespannt, was du draus zauberst. Ich habe den Rezeptvorschlag gelesen und habe gedacht, meine Güte, das könnte doch was werden. Das liest sich sehr interessant. Natürlich kann man das dann kombinieren, auch mit unseren anderen Käsebrötchen, was wir noch haben. Aber was haben wir gemacht? Erzähl mal. Also ich wollte ja bewusst ich komme wo hinein, habe da meinen Bäcker oder vielleicht auch in der Tankstelle und ich sehe immer diese belegten Brötchen. Ja. Und dann haben wir die Hamburger, diesen jenes. Und Hamburger, ja, alles nett und schön, aber das Brötchen hat seine Berechtigung, keine Frage. Aber ich möchte gern öfters mal was Crunchy-haftes haben, wo es innen drin auch schön weich ist und nicht das gesamte Brötchen weich. Und deswegen habe ich mir vorgestellt, was man nämlich auch sehr gut vorbereiten kann. Ich belege es mit Pulled Pork. Damit habe ich viel Saftigkeit, auch bei einer langen Standzeit. Es trocknet mir nicht aus. Das ist gerade für so ein Produkt dann auch eigentlich ideal. Und wir schneiden es mal auf, weil da habe ich nämlich auch dann so ein bisschen überlegt und rumgetüftelt. Wir haben eine sehr gute, kompakte Teigstruktur, was meine Säfte auch auffängt, aber ohne, dass es durchsuppt. Das war toll, das war genau das, was ich gebraucht habe. Und deswegen baue ich da im Endeffekt aus der Hamburger Welt schon inspirierend die Pulled Pork mit Kraut und einem Aufstrich und wieder nochmal ein bisschen neutralen Käse und Salat, sodass ich das perfekt präsentieren kann. Denn ich brauche ja für die Optik, für meine Gäste, die reinkommen, ein Farbenspiel. Wenn alles irgendwie langweilig grün oder weiß aussieht, dann erkenne ich ja nicht und werde nicht animiert, was da drin ist. Und somit bauen wir uns ein Hamburger-ähnliches Produkt auf, was der Bäcker dann in seinem Highspeed-Ofen, Kontaktgrill oder was auch immer. Ich glaube, hier gerade so kommen mit dem Kontaktgrill, das ist dann schon optimal. Ne? Ja. Einmal schnell rein, aufwärmen, dass du nochmal so ein bisschen diese Wärme hast. Genau das, wenn die Wärme dann an den Käse reinkommt, da habe ich genau in dem Biss genau diesen Käsegeschmack, den ich ja innen drin auch reingeben kann, aber die Wärme ist schneller hier oben drauf und das war wirklich schön gelungen. Und was ich dafür alles mal mir ausgedacht habe, zeige ich jetzt mal kurz. Salat. Eisberg, wenn man es neutral knackig haben will. Wenn man es würziger haben will, Rucola. Nachteil von Rucola, würde er lange in einer Vitrine stehen, dann schrumpelt er mir weg. Das passiert mir bei einem Eisberg eben nicht. Ja, wenn ich das Produkt erwärme, geht der Salat natürlich ein bisschen kaputt. Aber das ist eigentlich jetzt nur mal der optische Fänger. Das muss man so lassen. Dann eine Aufstrich. Ich wollte jetzt nicht wieder nur mit Ketchup, Mayonnaise oder was eine 1000 anderen Soßen es dort dann so gibt. Ich habe da Frischkäse mit Eiweiß vermengt. Ist, glaube ich, auch genau richtig, weil wir sind ja beim klassischen Brötchen, was heute schon jeder kennt. Genau. Jetzt mit einem klassischen Burger-Rezept das zu verfeinern, wäre, glaube ich, jetzt nicht das Rezession. Von daher musst du wahrscheinlich auch so ein bisschen in diese exotische Richtung mal was anderes probieren. Ja, und es muss ja auch schmecken und es muss stabil bleiben. Würde ich jetzt hier Mayonnaise oder Ketchup draufgeben, dann drückt es mir irgendwann komplett raus. Ja. Das hier bleibt eher durch die Streichfähigkeit stabil. Das ist nur Frischkäse und Eiweiß vermengt. Also ist überhaupt kein Aufwand. Dann kann man Zwiebeln draufnehmen. Dafür, für Pulled Pork oder Pulled Beef, was auch immer man nehmen möchte, sind Röstzwiebeln ideal. Ja, einfach um nochmal so ein bisschen... Oh, die haben nochmal so einen schönen kernigen Geschmack. Wer das nicht so gerne mag, kann eingelegte Zwiebeln nehmen oder rohe Zwiebeln. Da wir hier entscheiden dürfen, was wir hier jetzt belegen, machen wir das. Sehr gut. Dann eine Barbecue-Soße, die gehört einfach zu diesem Produkt dazu. Ja. Ich vermenge das nicht, wie man so häufig in den Rezepturen habe. Das habe ich jetzt auch selber hergestellt.
Das ist nicht schwierig. Die Rezeptur kann man, also habe ich ja hinterlegt. Die vermischen das dann, aber dann ist mir das zu saftig. Ich möchte das steuern. Ja, Sonst gut. hat er in der Auslage auch keinen Spaß dran. Dann kann ich entweder nur einen Krautsalat nehmen oder ich mache einen Farmersalat, Coleslaw, was auch immer. Sprossen, auch da nochmal, um die Akzente zu setzen. Wir sind hier anders und du kriegst echt mal ein tolles Produkt. Und wir machen es dir sogar warm. Also fangen wir mal an zu belegen. Ich zeige dir es. Locker einstreichen. Wenn man Eisberg verwendet, in dem Fall würde ich nicht raten, ihn zu schneiden. Nee, sondern zu reißen, ne? Zu reißen, dann wird er nicht braun an den Kanten. So, dann nehmen wir mal. Ich würde es jetzt auch nicht in Chiffonat, also in Streifen schneiden, sondern ich würde die Blätter ganz lassen. Du kannst gerne einsteigen. So. Und ein bisschen Inspiration und gerne. Dann werde ich dich gleich überholen mal wieder. Was ich jetzt gerne mache, weil wir haben hier unten eine Aufstrichpaste, die in der Kühlung stabil bleibt. Ja. Das heißt, es wird nichts weggesaugt. Würde ich die Barbecue-Soße unten dran setzen, saugt mir das Brötchen die Soße auf und das wird mir zu pappig. Also gebe ich es auf das Salatblatt. So. Dann das Pulled Pork. Kann man super vorbereiten. Man kann es auch fertig kaufen, wenn man sagt, das schaffe ich jetzt nicht. Jeder, der das schon mal gegessen hat, weiß einfach, dass das ein Gamechanger ist, oder? Das ist purer Geschmack. Und wer eben kein Fleisch haben will, auch kein Problem. Dann nimmt man die Jackfrucht. Funktioniert sehr gut und schmeckt auch sehr intensiv. Hätten wir mehr Zeit, hätten wir bestimmt auch das vorbereitet. Überhaupt kein Problem. Zwiebeln. Du kannst dann wählen, was du möchtest. Ich nehme von meinem Coleslaw. Das Problem ist, du weißt mittlerweile, was ich mag. Also von daher ist das genau die Kombination, die ich auch gewählt hätte. Wenn man möchte, kann man noch Gurke drauf machen. Ja. Zum Pulled Pork gehört häufig auch die Senfgurke. Mag ich. Aber ist dann ein einzelnes Produkt, was nur für diese Sache teilweise benutzt wird. Und dann macht es wieder weniger Sinn. Die Gurke. Zwiebeln haben wir das drauf. Und wenn ich jetzt hier mehr Stabilität haben möchte, einfach auch oben auch nochmal einstreichen. Das geht auch. So. Bisschen Käse drauf noch. Und dann. Käse würde ich jetzt drauf machen, weil es mir nochmal so einen gewissen Geschmack gibt, wenn es warm wird. Ich habe außen den deswegen darf es kein zu kräftiger Käse sein. Ich nehme da einen Mozzarella oder diese Auflaufkäsesorten, die man im Handel auch beziehen kann. Ja. Das ist so eine ganz milde Mischung, die schmilzt sehr gut, hält mir das Produkt auch besser und ich habe ein wunderschönes Produkt, was ich in die Auslage legen kann, sodass der Gast sagen kann, wow, das nehme ich und mache es mir scharf. Ich sage dir ganz ehrlich, fast das einfachste Produkt, was wir, glaube ich, jemals in der Ideenwerkstatt hatten. Aber von der Kombination mit dem Pulled Pork, klar bin ich auch ein bisschen Fan davon, aber ich glaube, das ist am ehesten noch der Top-Renner. Ich könnte mir vorstellen, dass ich das hier und da dann doch mal wiederfinde, weil es so einfach ist und so schnell funktioniert und trotzdem so viele Leute erreicht. Absolut. Ich bin gespannt. Kontaktler gleich raus, ein bisschen warm machen. Warm und dann machen. dürfen wir uns das schmecken lassen. Und natürlich kann man, wenn man möchte, auch ein paar Sprossen draufgeben. Aber das ist immer eine Sache von der Kalkulation her. Es bringt Aromatik, aber die Sprossen müssen auch natürlich in der Saison liegen. Wir können nur sagen, lassen Sie es schmecken. Danke dir, dass ich hier sein durfte. Danke, dass du auch hier wieder was gezaubert hast, womit wir nicht gerechnet hätten. Bis zum nächsten Mal. Danke. Dankeschön. Wir sehen uns. Bis dann. Tschüss.